Rega TV und Geekstübli präsentieren History of Games. Zusammen mit ihm verlebe ich das Geekstübli und gehe auf eine Zeitreise durch die Geschichte von einem Videospiel. Der Start macht unser bärtig Papa Raffi. Er zeigt uns den Ursprung von einem Videospiel in den 70er Jahren. Als richtiges 80er-Kind präsentiert auch der Hergi, wie unserer Modeerscheinung eine eigene Kultur geworden ist. Kampf der Konsole in den 90er ist beim Jade das Thema. Wohl das Jahrzehnt, wo alles richtig ins Rollen ist gekommen. Zurück in der Gegenwart reden wir mit dem Andi über aktuelle Konsolen und was die Zukunft wohl bringen wird. Live am 20. April vom 9 bis am Morgen am 3 auf Rega TV und Twitch. Schaltet ein!